Vincent Monsonnier muss ich nicht großartig vorstellen, leitet ja vielleicht das beste und kreativste französische Restaurant, was wir in Deutschland haben, 2 Sterne in Köln. Köln ist diese große Stadt, ein Stückchen weiter runter. Vincent ist ein alter Freund von unserem nächsten Gast und wird jetzt ein bisschen was über ihn erzählen. Von jetzt an? Von jetzt an. Von jetzt an. Guten Abend oder guten Tag zusammen. Es ist für mich eine große Ehre, so einen Mensch wie Pierre Gagnaire vorzustellen, weil für euch ist Pierre Gagnaire ein Korf, für mich ist er ein unglaublicher Vorbild. Ich habe 5 Minuten, um 31 Jahren Freundschaft zu erklären. Also versuche ich mal das so zu machen. Ich erzähle euch mal ganz schnell, wie ich Pierre Gagnaire kennengelernt habe. Und zwar 1988. Der Großteil von euch war noch gar nicht geboren. Es war noch eine Zeit ohne Medien, ohne Internet, wo die Köche noch zur Welt geboren sind, ohne lange Bart und Tattoos. Diese sensationellen Medien von TripAdvisor existierten noch nicht. Das nennen wir bei uns im Restaurant die Gestapo der Feiglinge. Dann haben wir, jetzt bin ich fertig mit meiner Privataudienz, ich sage nur einfach, wir haben ein Restaurant gesucht, wo wir die Einstellung von unserem damaligen Küchenchef Eric Manchon feiern konnten. Eigentlich wollten wir bei den Gebrüder Trois Gros gehen, aber im August in Frankreich sind die Franzosen in ihren wohlverdienten Urlaub. Also es gab gar kein namhaftes Restaurant, der offen war, außer Pierre Gagnaire in Saint-Étienne. Wir kannten den gar nicht, niemand kannte den, der hatte nur 2 Sterne. Und wir sind dorthin gegangen, sehr blauäugig und wussten gar nicht, was auf uns zukommt. In der Altstadt, eine kommunistische geführte Stadt, Pierre Gagnaire, das ist das Gleiche, wenn Sie ein 3-Sterne-Restaurant eröffnen würden in Gelsenkirchen. Ja, kamen wir rein, das war ein Raum leer. Da haben wir gesagt, was ist denn da los? Da gehen wir weiter, war noch eine Tür, wir machten die 2. Tür auf, da wartete eine bildhübsche Dame auf uns, aber mit nichts, sondern es war ein Stuhl, ein Tisch, gar nichts. Sie machte uns die 3. Tür auf und dann kamen wir auf ein Fotoatelier mit Glasdach und die Küche war verglast auf der Seite, man sah die 10 Köche da arbeiten. Es war brechenvoll, es war sehr warm, wir nahmen Platz zu dritt und bekamen die Karte, die wir überhaupt nicht verstanden. Es waren schon damals Gerichte drauf, die so bekloppt waren, dass wir total überfordert waren. Wir bestellten alle 3 Gänge. Ein paar Minuten später kam der Oberkellner zurück und sagte uns, es tut mir furchtbar leid, aber Monsieur Gagnaire hat die Hälfte von Ihrer Bestellung nicht parat. Er würde einige Gerichte gerne ersetzen, weil die Ware nicht da ist. Das ist gar kein Problem, soll er machen. Ich weiß nicht, ob Sie schon mal das Gefühl gehabt haben, irgendwo zu sitzen und zu essen und Klatschen im Gesicht zu bekommen. Dieses Gefühl haben wir 3 Stunden lang gehabt. Es war phänomenal. Die gesamte Küche wurde auf den Kopf gestellt. Wir kannten nur die Küche à la Paul Bocuse mit einem Hauptbestandteil, 2 Gemüse, 3 Kartoffeln, Soße drauf. Pierre macht eine ganz andere Küche. Er hat die Küche gerockt, wie man sich das gar nicht vorstellen kann. Von einem Gang bringt er dir 4 Teller raus. Und mit einer Perfektion, die seinerseits suchte. Wir konnten nicht mehr an Tisch sprechen, so sehr wir mit den Teller beschäftigt waren. Ich kann mich erinnern, wir haben damals ein Püree von Auberginen, Kichererbsen mit Safran und Orangenwasser gegessen. Das war damals völlig bekloppt, aber es war faszinierend. Ich wusste fortan, dass wir bei uns in Köln nie wieder so kochen würden, wie wir es bis jetzt getan haben. Gagnaire hatte wirklich eine komplette Generation von Jungköchen einen neuen Weg gezeigt. Es ist jemand, der unfassbar liebevoll ist. Es ist jemand, der großzügig ist. Es ist jemand, der die Bescheidenheit besitzt. Es ist ein phänomenaler Mensch. Ich habe eine Begegnung bei ihm in seinem Restaurant mitbekommen, als Robuchon, unser großen Star, bei ihm essen kam. Und ich weiß nicht, ob Sie diesen Gefühl kennen von 2 Hunden, die nicht miteinander können, aber die sich trotzdem ein bisschen beschnuppern und schön beiseite, jeder geht seinen Weg weiter. Genau so war das. Völlig andere Menschen, völlig andere Identität. Robuchon, den wir sehr geliebt haben, war ein Mensch, der gesagt hat, mehr als 3 Produkte auf einen Teller, das ist alles Quatsch. Und wenn man sieht, was Pierre auf seinen Teller bringt, dann hast du mal die halbe Welt schon drauf. Das ist schon sehr kontra an was der Robuchon gesagt hat. Und ich finde einfach, dieser Mensch ist
wirklich ein sehr, sehr großer seine Zunge. Und wenn Sie mir einen großen Gefallen tun wollen, dann geben Sie ihm eine stehende Ovation, wenn er kommt, weil das ist ein phänomenaler Typ. Wirklich garantieren, Sie werden viel Spaß haben. Stage, Pierre Ganer. Bonsoir à tous. Ich bin der Knecht von Pierre heute. D'abord, je suis très ému d'être chaque fois que je viens en Allemagne, parce que peu de gens le savent, je ne le cache pas d'ailleurs, mes enfants sont allemands. Voilà. Also, was ihr nicht alle wisst, ist einfach, dass die Kinder von Pierre Gagnère deutsch sind. Seine erste Ehe war mit einer Deutschen aus in der Nähe von Dortmund, also nicht sehr weit von Gelsenkirchen. Donc c'est pas mal. C'est une bonne introduction quand même. Ich habe einmal Pierre gefragt, was ist für dich Deutschland? Er hat gesagt, 17 Non, Uhr. j'explique. Je me suis marié très jeune avec une très belle Allemande. Er ist sehr früh mit einer wunderbaren deutschen Frau Et c'était verheiratet gewesen. dans une petite ville qui n'était pas très loin de Köln, à Arnsberg. Arnsberg. Et je venais toujours l'hiver, et j'avais toujours froid. Et je suis vraiment navré, je ne connais qu'une phrase en allemand. Er kam immer im Winter, er ist immer gefroren und er kennt nur einen Satz auf Deutsch. Meine Füße sind kalt. Ich habe kalte Füße. Und wenn man Pierre fragt, was ist Deutschland für dich? Holzbrett, Schinken, Käse und Canapé. Das ist das Einzige, was er kennt. Genau. Alors faire une démonstration, venir, c'est toujours une inquiétude parce qu'on se dit qu'est-ce que je peux raconter? Et il y a toujours un peu beaucoup d'émotions et de stress forcément. Parce que finalement, je n'ai que ma cuisine à offrir. Es ist sehr, sehr stressig für ihn. Er macht solche Veranstaltungen sogar sehr ungern. Er zittert am ganzen Körper, weil er kein Ungefähr mag. Und er sagt, seine einzige Liebe, die er euch heute geben kann, ist einfach seine Küche. Und ich bin überzeugt, dass er das wunderbar machen wird. Alors, je voudrais vous présenter comme quelqu'un qui est très important dans mon histoire de cuisine. Michel Nave m'accompagne depuis maintenant 37 ans. Il a tout connu et c'est la mémoire un peu de la maison. Also ich übersetze ganz kurz, und zwar es ist sehr wichtig für Pierre, seinen Küchenchef, seinen langjährigen Küchenchef vorzustellen, Michel Nave, seit 37 Jahren mit Pierre Gagnère zusammen. Es ist jemand, der... Ja, es ist jemand, der Pierre sagt einfach, das ist die lebende Identität meiner Restaurants. Also er hat alles gemacht, den Erfolg, die Pleite, nochmal den Erfolg, mehrmals 3 Sterne. Er weicht nicht von seiner Seite. Und vielleicht ganz kurz nochmal, Michel trägt ein blau-weiß-rot Kragen. Das ist nicht, weil wir Weltmeister geworden sind, das sind die Afrikaner geworden. Er trägt es, weil er einen harten Wettbewerb gemacht hat, der ihm den Titel als bester Handwerker Frankreich gibt. Das ist eine unfassbare, schwere Prüfung und das hat er 2-mal gemacht, bis er es zum letzten Mal bestanden hat. Sehr wenige Leute dürfen das tragen. Robuchon unter anderem dürfte das. Et Michel n'est pas que la mémoire, ce n'est pas que la mémoire du restaurant, c'est quelqu'un de très actif qui aujourd'hui effectivement a eu l'intelligence de former quelqu'un qui est aujourd'hui le chef du 3 étoiles qui a pris la suite, qui est avec nous depuis 20 ans. Et Michel est un peu en retrait. Il est dans un travail d'observation, de formation. Et puis effectivement, toutes les choses extérieures, il s'en occupe. Voilà. Mais aujourd'hui, c'est le grand frère par rapport à ces jeunes gens. Et on a la chance, effectivement, d'avoir formé quelques personnes qui aujourd'hui sont aussi des vrais anciens, puisque le chef actuel a 20 ans de maison. Et aujourd'hui même, il prépare justement
le concours des Moulins de France. Voilà. Also wichtig für Pierre ist auch zu sagen, dass die wichtigste Rolle von Michel ist natürlich auch die zukünftige Generation in sein Restaurant vorzubereiten. Er hat auch den jetzigen Küchenchef beim Pierre Ganer, der seit 20 Jahren bei ihm arbeitet, auch geformt. Er formt gerade einen Chef-Pâtissier. Also die sind permanent in der Bewegung. Auf alle Fälle mit 16 Restaurants weltweit muss man permanent wirklich am Ball bleiben. Es ist seine rechte Hand. Alors la question aussi qu'on s'est posée, qu'est-ce qu'on fait? Alors qu'est-ce qu'on fait? Eh ben, il fallait faire quelque chose de cuit, parce qu'aujourd'hui c'est vrai qu'on est un peu dans une cuisine, un peu de montage, un peu très élégante, souvent un peu froide, un peu. Donc on a décidé de faire quelque chose de cuit effectivement, et on va faire un produit qu'on aime beaucoup, qu'on travaille avec Michel depuis plus de 20 ans, qui commençait très à la mode en France, peut-être qu'on le connaissait en Allemagne, c'est le Glarose, qui vient donc, c'est un produit d'Écosse, qui est très sauvage, qui est légèrement fumé, qui a un parfum extraordinaire, et on a la chance de pouvoir la vendre dans nos restaurants, parce qu'aujourd'hui c'est compliqué de vendre du gibier. Also seine größte Frage war einfach, was machen wir denn, unsere Gäste heute Abend, was kochen wir denn vor? Die hatten ursprünglich eigentlich vor, nur Canapés zu machen, aber nee, das hätte nicht gereicht. Dann hat er gesagt, er wollte etwas braten, etwas Warmes machen, weil es sieht zunehmend, dass bei solchen Demonstrationen sehr viel kalt angeboten wird. Und beim Pierre Ganer ist es eine Besonderheit seines Restaurants, er spielt sehr, sehr viel mit den Temperaturen. Kalt, lauwarm, warm, was wir in Deutschland nicht unbedingt kennen. Und die Gerichte bei ihm sind nie sehr heiß. Er spielt sehr gerne damit. Er wird euch ein Moorhuhn machen. Das ist ein wildes Geflügel, den man nicht züchten kann. Kommt aus Schottland. Das machen die seit 20 Jahren. Nicht dieses Gericht, sondern bearbeiten dieses Geflügel. Er hat einen leichten Räucheraroma und es ist unglaublich zart. Voilà. Donc, on a donc deux grous. Alors celle-là est bardée de lard du Bigorre. Wir haben die schon vorbereitet heute Morgen. Die sind also mit grüner Speck. Petite particularité sur ce gibier, c'est le seul oiseau à plumes qui a des plumes sur les pattes. Voilà, Also der einzige Wildgeflügel, der diese kleine Haare auf die Pfoten hat. Voilà. Et alors Michel, qui est un mof, qui fait ça beaucoup mieux que moi, lui, va faire un petit bardage. Also die sind nicht hier gekommen wie viele, zum Beispiel die aus Köln, von Moissonnier oder wie die heißen, mit alles vorbereitet, sondern der Michel wird euch zeigen, was zum Beispiel Bestandteil dieser Wettbewerb ist, so wie man es früher gemacht hat. Geflügel, wie man das sagt, weiß ich leider nicht auf Deutsch. Bridé auf Französisch. C'est bon, ça marche ça. Alors, voilà. Ok. Alors là déjà, on aurait dû avoir une cocotte en fonte, on l'a pas. Bon, ben on va faire avec, hein, tant pis. Voilà. J'aurais dû te la ramener. Ouais, j'aurais dû. Voilà. Hein. Donc on a ramené quelques légumes, hein, voilà, classiques. Hein. Der versucht mal sehr klassisch zu bleiben, eben mal normal zu bleiben. Also Voilà. wir haben Quelques girolles. Kohl, das ist eine ganz spezielle Kohlsorten. Michel, comment s'appelle ce chou déjà? Ça c'est du kale. Voilà. Ja, der nennt sich Kale. Ich habe versucht, in Deutschland dieses Kohl zu bekommen, das ist ausgeschlossen, geht gar nicht. Ça vient de où, ça? Ça, c'est... On le trouve en France maintenant. Ja. Nous, c'est un produit... en saison? Non, enfin maintenant, c'est un produit sauvage que nous on connaît, qui est très populaire aux États-Unis. Ouais. Alles klar. Also es ist auch ein wildes Kohl. In Paris gang und gäbe, bei uns in Köln einmal im Jahr. C'est un de ces produits que les véganes adorent. Ja. Je ne sais pas pourquoi. Ja, die Veganer essen das sehr gern, aber das interessiert uns ein Dreck. Voilà. Alors, quand on a mon âge et qu'on fait de la cuisine depuis pas mal d'années, tout l'enjeu, c'est de rester dans sa bulle, parce qu'il faut suivre sa ligne. Ça, c'est très important. Mais bien évidemment, on ne peut pas ignorer le monde. Et aujourd'hui, il y a des choses qui circulent. Et forcément, elles rentrent dans la cuisine et s'en servir et puis ne pas le... Also eine große Besonderheit von Pierre im Gegensatz zu mir. Pierre verurteilt gar nichts. Weder Bartige, Tätowierten, Gepierste oder Veganer oder egal wie. Er versucht von allen das Beste zu nehmen und seine Küche weiterzuentwickeln, so wie es geht. Ich muss auch dazu sagen, dass Pierre mit 14 Jahren in der Vorlehre gegangen ist. Sein Vater war Gastronom und hat ihn gezwungen, diesen Beruf zu machen. Er wollte niemals Koch werden. Und dann hat er gesagt, wenn ich schon Koch werde, dann sollte ich das machen, wie ich es denke.
Und das ist daraus geworden, ist nicht viel, aber es ist schon mal was. Voilà. Hein? J'ai dit que ton père t'a obligé à faire ce métier et j'ai dit que tu voulais pas et que tu as dit si jamais je fais ce métier, je le ferai comme j'ai envie de le faire. Et j'ai dit on n'en a pas réussi grand-chose, mais c'est déjà pas mal. Oui. Comme Non, der surtout, non, surtout, y a une chose qui m'a obsédé aussi, qui est malheureusement toujours à la mode, c'est qu'il y a des gens qui meurent de faim, il y a des gens qui souffrent, et finalement l'homme, s'il boit un peu d'eau, s'il mange une figue, quelques fruits, il peut vivre. Et ça, c'est une chose qui m'a vraiment obsédé quand j'étais adolescent, que j'ai commencé à travailler. Et je me suis dit, ce métier, tu vas essayer de le faire de telle façon que tu vas en faire autre chose que de la cuisine. Voilà. Et c'est vrai que la cuisine m'a donné beaucoup plus que j'espérais, parce que, évidemment, on est dans le luxe, on est dans le surplus, mais quand on le fait avec amour, avec passion, avec honnêteté, eh ben, au bout du compte, qu'est-ce qu'on fait? On donne du bonheur. Nous donnons tous du bonheur aux gens. Et ça, c'est notre mission. Et qu'on soit petit restaurant, grand restaurant, un bistrot de quartier, la nourriture, tout le monde doit manger. Et celui qui prépare, et plus que jamais, il a un rôle social. Il a une responsabilité par rapport aux produits, par rapport aux gens qui ont tiré cette bestiole, qui leur amené. Je traduise. Voilà. Traduis. Ich muss übersetzen. Vom Kind an war er immer besessen, dass es möglich ist, dass Leute immer noch vom Hunger Not leiden. Und das hat ihm immer sehr geprägt. Er sagt, wenn ich schon kochen muss, dann versuche ich das mit sehr viel Liebe zu machen. Und er sagt gerade, ihr alle hier, ob ihr in großen, kleinen, normalen, enormen oder minimalen Restaurants oder Hotels arbeitet, ihr alle gibt einfach mal Glück irgendwie an den Leute weiter. Und das sollte einfach in unseren Köpfen präsent sein. Ihr seid nicht nur Köche, sondern ihr habt eine soziale Verantwortung. Und das ist ganz, ganz wichtig. Es ist ihm sehr wichtig, dass ihr den nicht betrachtet wie ein Phänomen, sondern er ist genauso wie wir alle. Wir haben heute Mittag in einem drittklassigen, miserablen Schuppen in Düsseldorf gegessen. Er war sehr glücklich. Wasser, Brot, mehr wollte er nicht haben. Also wir haben wirklich mit einem großartigen Mensch zu tun. Oui. Voilà. Voilà. Bon. Voilà. Alors, vous voyez, bon, par exemple, ça, on va essayer de rôtir notre rousse sans brûler le beurre, pour que ce beurre soit utilisé. Wichtig für Pierre ist einfach, dass dieser Geflügel jetzt brät, ohne dass die Butter braun wird. Voilà. Also ich kann euch sagen, das riecht super. Donc, oui, la recette, on l'a déjà faite, mais jamais vraiment faite comme ça. Voilà, on va jouer, on va essayer d'aller au bout des 45 minutes. Die haben beide dieses Rezept noch nie komplett gemacht. Wie gesagt, wir arbeiten dieser Geflügel regelmäßig, aber dieses Rezept haben die wirklich eigens jetzt für diese Veranstaltung kreiert. Ça sera peut-être un peu plus long. Es könnte sein, dass es ein bisschen länger dauert, aber er mag keine vorbereitete Sachen. Er ist da gnadenlos. In den gleichen Butter wie der Bratfett, also Bratfett von der Moorhuhn, gart er jetzt seine rohe Wirsinggemüse. Est-ce qu'il y a des planches, s'il vous plaît? Ja. Thomas, können wir mal Bretter bekommen? Ja. Schneidebretter. Aber zack, zack. Schneidebretter. Die Bretter pour schneiden. Mais il suffira, Michel, il suffira. In der Zwischenzeit kann ich euch sagen, dass eine Etikette klebt an Pierre immer wieder. Wenn Sie bei ihm gehen, nehmen Sie ein Menü mit 8 Gängen. Sie haben pro Gang ungefähr 4 bis 5 Teller zusammen. Man gibt euch eine Reihenfolge. Das sind immerhin 32, 35 Gerichte, die man isst. Es kann sein und es wird auch so sein, dass Sie bestimmt einen erwischen, der nicht so ist, wie Sie sich das vorstellen. Wo Sie das Gefühl haben, das hätte ich anders gemacht. Es ist vollkommen in Ordnung, das ist ihm auch bewusst. Aber ich finde, man sollte das komplette Paket bei ihm sehen. Und das komplette Paket ist wirklich großartig. Es ist viel Geld, aber es ist wirklich ein phänomenaler Koch. Donc il y a 2 sortes de kimchi. Il y a un kimchi qui est nature, un autre kimchi qui est cuisiné. Et
Ça, c'est gibier, comment? C'est le kimchi. C'est le chou fermenté des Coréens. So, das ist ein Kimchi, das ist fermentierte Kohl aus Korea. Donc on a un restaurant en Corée depuis une dizaine d'années et on a un de nos cuisiniers aujourd'hui qui est très important puisqu'il est sous-chef, qui travaille à Paris avec nous. Voilà. Also sein Sous-Chef seit 10 Jahren, das weiß ich zwischendurch, kommt aus Korea, Kim. Er hat das gemacht. Ich kann Ihnen sagen, da ist schon mal Chili drin und Knoblauch. Il y a du Chili et du de l'ail là-dedans, Pierre. Hein? Oui, c'est fermenté. Ja, das ist fermentiert. Voilà. Ok. Voilà. Bon, Michel, à vous de jouer. Die Texten der Speisekarte von Pierre sind phänomenal. Das sind immer Gedichte. Er schreibt die immer komplett selber für jeden Restaurant. Und das ist allein zum Lesen, macht es irrsinnig viel Spaß. Also es ist kein Moorhuhn, Strich, Steinpilze, Strich, Pfifferling, sondern du weißt, was du bekommst. Und das ist schon heute sehr wichtig. Eine Sache möchte ich noch sagen, Pierre. Pardon? Sorry. Pierre ist ein der wenigen 3 Sterne, der noch ein ganzes Jahr lang eine Speisekarte anbietet, 2 Menü anbietet, in der Saison ein Trüffelmenü, in der Saison eine Wildkarte und eine komplette Dessertkarte. Also es gibt nicht, du isst, was ich dir sage, du bist entmündet und halt die Schnauze, sondern der Kunde darf immer noch selber wählen. Und das ist großartig. Oui. Tu ne demandes pas question de se taire. Der findet das gut. Non, mais on a l'énergie. Et surtout, j'ai la compétence. J'ai les hommes. Parce que cette carte qui est très effectivement en Android, le 15 octobre, on démarre gibier. C'est beaucoup de travail. Et on s'accroche pour le faire parce que pour ces jeunes gens, justement, ils ont accès à des justement, et grâce à Michel et grâce à Thierry qui est aussi là, avoir d'autres techniques, d'autres préparations, des marinades. Et c'est vrai qu'on ne sait plus beaucoup faire ça. Das ist vollkommen richtig. Er sagt einfach, es ist für seine Gäste zwar sehr wichtig, aber er denkt auch an alle junge Leute, die bei ihm vorbeikommen und bei ihm arbeiten. Die sollen was lernen. Die sollen nicht nur lernen zu fermentieren, sondern diese Wildkarte ist sehr wichtig, die Grundsoßen sind sehr wichtig, die Reduktionen sind sehr wichtig. Bei ihm können Sie das Säureprinzip, der Herr Dollase sagte gestern, das Säureprinzip von Garnier ist phänomenal. Und was ich noch dazu sagen könnte, es ist ein der Erste, der Früchte in seine Gerichte reingebracht hat. Also um ein bisschen Säure oder Bitterstoffe zu bringen. Also er scheut wirklich vor nichts, aber es macht immer Sinn. Immer noch den gleichen Bratfett. Das ist für ihn sehr wichtig. Tu as toujours la même graisse, hein, Pierre. Voilà, oui. Pour le goût. Oui. Et cette graisse a été déglacée avec le jus de kimchi. Le jus de kimchi, Voilà. okay. Also mit dem Kimchi-Saft, diese fermentierte Saft, hat er diese Bratbutter praktisch abgelöscht. Voilà. Alors, s'il y a des questions... Wenn ihr Fragen habt, bitte sagt Bescheid. Voilà. Ils ont tous peur, Pierre. Ils Non, ont non, tous non. peur. Französische Männer spülen auch. Hein? J'ai dit, les hommes français font la plonge. Voilà. Donc ça, c'est les Mirabelles. Mirabelle. Ça, c'est des choses qu'on aime beaucoup. Aus Deutschland. Voilà. Non, Lorraine. Lorraine, Lothringen. La Lorraine est française. Oui, encore. Je viens de la Pierre. Ich komme aus Lothringen. Lothringen ist immer noch Frankreich, sagt er. Ich kriege gerade einen Rüffel von hinten, der da. Und zwar, ich soll euch sagen, dass Garnier, Pierre, kocht immer, ohne Rezepten zu schreiben. Es ist immer nach Gefühl, nach Ideen, nach Laune. Manchmal ist es schlecht, dann ist es nicht so gut. Pierre, j'ai dit que tu faisais beaucoup tes recettes à l'instinct. Oui, la cuisine, je la rêve. Elle est rêvée. Er träumt von Gerichte. Je dois dire que les gens qui m'entourent ont beaucoup de mérite parce qu'il n'y a pas de recette réellement, il y a un dialogue, il y a une idée qui est développée, qui est écrite. Voilà. Et la façon dont c'est écrit, ça explique la recette en fait. Et après, on parle beaucoup et j'attache beaucoup d'importance à ce que la recette soit décrite en bon français avec
les points, virgules, c'est très important. C'est ce qui donne la respiration et qui donne l'idée de ce que je veux proposer. Also für ihn ist es sehr wichtig, natürlich, wie die Speisekarte geschrieben ist. Er achtet extrem auf Punkte, Komma und. Das ist eine Geschichte, die er erzählt. Und diese Geschichte bespricht er in der Küche mit seinen Leuten. Und das ist eine reine Kommunikationssache. Also es wird nicht gesagt, wir machen das so und so, sondern er bespricht das sehr viel mit Michel, mit seinen anderen Küchenchefs. Und es wird sehr viel vor Ort entwickelt, so wie die das denken. Aber diese Speisekarte von Pierre sind wirklich eine Reise wert. Also es ist unfassbar schön. Es ist Französisch, das ist die Sprache von Molière, den er gut beherrscht. Für einen Koch ist es selten. Und es macht wirklich Spaß. Voilà. Donc là, on a ajouté quelques cèpes avec le kimchi. Steinpilze Voilà. mit diesem Kimchi beigemischt. Da haben wir die Mirabelle aus Lorraine. Voilà. Et on met die Girolles. Ich bin sicher, die Hälfte des Rezepts wusste Michel vorher nicht. Der ist total überfordert jetzt. Hein? Hein? J'étais complètement dépassé par Non, non, pas encore. Ça peut venir. Voilà. Hop. Und ich sage euch eins, versucht niemals aus seiner Speisekarte Rezept nachzumachen. Das haben wir für euch gemacht. Das ist eine Katastrophe. J'ai dit, c'est pas la peine d'essayer de refaire une recette qu'on lit sur votre carte. On l'a déjà essayé avant eux, c'est une Katastrophe. C'est pas la peine. Non, geht gar nicht gehen. Erspart euch die Zeit. Lest lieber Port culinaire. Ah, bon. Et ben voilà. Bon, ben voilà. So, voilà. Non, c'est pas fini. Pierre wird eine kleine Pause machen, eine halbe Stunde lang, schnärchen, und dann kommt er wieder. Bon, voilà. Alors, la partie la plus marrante, voilà, c'est ça. Alors, donc tout est prêt, presque prêt. Voilà. Da warten nur noch die Gäste. Voilà. Donc ça, voilà, tac, Ja. voilà, hop. Das wird dann im Restaurant präsentiert Voilà. von einem wahnsinnig Voilà. gut aussehenden schwarzen Voilà. Oberkellner. Voilà. J'ai vu, ça s'est présenté par un super maître d'hôtel. Voilà. Ja. Ja, der Typ sieht aus. Wenn ihr mir nicht glaubt, fragt Liliane, die ist total verliebt in den. Où est la cloche, Michel? La Da- cloche. Voilà, voilà. Also das wird Voilà. jetzt in der Küche Voilà. so vorbereitet. Das ist eine Schokoladenglosche, die vorbereitet Voilà. haben. 70-prozentige Schokolade. Voilà. Hop, Michel flambiert das Ganze, die Feuerwehr kommt. bien, allez-y, Michel. Und dann geht's raus zu den Gästen. Encore, Michel, Zack. encore. Das Restaurant wird renoviert. J'ai dit, on rénove le Restaurant après, Pierre. Hein? Voilà, hop. So, dann kommt der afrikanische Oberkellner mit einer Eleganz, die man kaum haben kann. J'ai dit, il y a ton maître d'hôtel noir. Voilà, alors donc on amène, Das geht am Tisch. voilà, on amène la cocotte à la Voilà. cliente et on dit voilà, la, Stufe, Pierre, Stufe. la grousse est cuite, voilà, voilà, ça sent bon, hein. Voilà. Et puis alors voilà, donc ça commence à fondre, voilà. Ja, die Schokolade schmilzt ein bisschen. Donc Geht das zurück? encore 2 minutes, 2 Minuten, voilà, damit das Geflügel diese Räucheraroma nimmt. Hein? 2 minutes, voilà. Tu veux juste que la poulâtre, la volaille Voilà, prenne le... voilà. Et puis après, hop, Dann, voilà. Ah oui, ça casse. It's hot, voilà. Ok, so. we keep that. Und das wird wirklich so präsentiert. Voilà. Das erste Mal, als ich das gesehen habe ich gesagt, der Typ, der ist bekloppt. Michel, Aber vous nein, jouez. der ist hochintelligent. Hop. Et là, la partie cuisine pure va démarrer. Voilà. Donc là, c'est faire un jus, un très bon jus. Voilà. Jetzt fängt für Pierre die richtige Küche. Der möchte jetzt einen richtigen Bratsaft machen. Nicht so eine Getriss, sondern was Richtiges. Dafür braucht er Champignons, die sind von Olivier, unserem Chefpâtissier, und Michael, unserem Sous-Chef, persönlich geschnitten worden. Da Vous besoin de avez Champignons. Non, vous cassez tout. Surtout le jus, Michel. Il faut qu'on casse le... Voilà.
la cuisine prend du temps. Et c'est peut-être aujourd'hui sans doute un des problèmes du futur de ce type de cuisine, c'est le temps que ça demande, la mise en œuvre au niveau des hommes. J'ai parfois l'impression que ce qu'on défend aujourd'hui dans ce 3 étoiles à Paris, je ne suis pas le seul, hein, on est quelques-uns, mais c'est de plus en plus difficile parce que ça coûte cher, il y a tous les problèmes que nous connaissons tous, hein, évidemment. Ouais. Diese perfekte Küche, die man in sein Restaurant, 3-Sterne-Restaurant, wie alle seine Kollegen, wie er sagt, es wird zunehmend schwieriger, weil man muss wirklich den jungen Leuten wieder von vorne wieder rannehmen und alles wieder zeigen. Es geht alles zu schnell, seiner Meinung nach. Man hat einfach nicht mehr die Zeit, die man früher hatte, um sich auszubilden, um das richtig zu lernen. Das ist sehr pädagogisch. Und glauben Sie mir, ich übertreibe nicht, das wird so bei ihm gemacht, das wird präsentiert und dann geht es in der Küche und erst dann wird der Jus gemacht. Par exemple, un petit conseil sur tout ce qui est oiseaux, pigeons, moi j'ai complètement abandonné l'idée de travailler les cuisses. Les cuisses c'est dur, les gens ne les mangent pas, donc les cuisses elles servent à faire le jus, voilà. Also ein Ratschlag ist übertrieben, aber Pierre ist zu der Feststellung gekommen, er verarbeitet bei solchen kleinen Geflügel die Keulen nicht mehr. Die sind zu hart, wenig Interesse für ihn, Personal. Au personnel? Ah non, non, j'oserais pas. Non. Non. Okay. Voilà, vous voyez, la différence entre lui et moi. Lui, c'est un mof, il a fait comme ça. Moi, j'aurais fait comme ça. Expliquez ça. Moi j'en fous, moi, je vois partout. Gerade eben hat Michel gekündigt. J'ai dit que venez donner ta démission. Voilà. Pierre, c'est moi le nouveau sous-chef. Ich bin der neue Sous-Chef hier. C'est toi? Ja. Oui, why not? Tu vas souffrir, Vincent. Oui, oui, je sais. Voilà. Hör mal, macht es keinen Spaß, jemanden zu sehen, der richtig kocht und nicht irgendwie ein Gedöns hier mit ein bisschen Schäumchen hier und Schäumchen da? Voilà. Donc je suis désolé, hein, ça prend un peu de temps. J'ai Hein. dit que c'est terrible de voir quelqu'un qui la vraie cuisine et qui nous emmerde pas avec leur putain de mousse à la con. Là. Je serais moins radical que toi. Toutes les cuisines doivent exister, et la presse doit parler de toutes les cuisines. Also ich krieg erstmal einen auf den Deckel. Pierre meint, alle Küche haben ihren Dasein, Berechtigung und die Presse sollte über alle Küche Voilà. berichten. Moi, je fais partie d'une génération, oui, qui a été totalement portée par la nouvelle cuisine. C'était extraordinaire. Mais donc ça, je parle des années 80. Mais on a abandonné les terrines, les quenelles, les daubes, et ce qui revient aujourd'hui. Et il y a toute une génération de cuisiniers qui ont été rejetés parce que ce n'était pas la mode. Et aujourd'hui, la presse est très importante. Et c'est un peu pour ça que je suis venu aussi pour ça. Je suis venu d'abord amitié pour toi, mais aussi pour dire la cuisine, elle est multiple. Alors, et attention, la presse doit jouer ce rôle de parler de tout ce qui est bon, Also jetzt gibt er richtig einen drauf auf die Presse. Ihr müsst richtig über alle Küchenarten sprechen. Nicht nur über seine Küche oder die von Ferran, sondern alle Köche, die sich Mühe geben, an ihrer Berechtigung sein. Und er meint, er kommt natürlich aus seiner Generation in den 80er Jahren, wo man noch alles gelernt hat, ob es diese Heschklößchen mit Flusskrebsensoße oder diese Fleischpasteten oder was man alles heutzutage nicht mehr macht. Damit hat er im Grunde genommen seinen Beruf gelernt. In der Vorlehre mit 14, muss man sich vorstellen. Das ist schon hart. Je rajoute un petit peu de lin, voilà, hop. Et puis aujourd'hui, il y a des femmes en cuisine, et ça c'est formidable. Ja, was Ça er noch, change tout. was er meint, was alles verändert, ist einfach, dass heutzutage Frauen in der Küche sind. Und das ist natürlich extrem wichtig für ihn, weil es gibt Finesse und ein bisschen Intelligenz in der Küche. Le foie, le J'ai cœur, dit que ça ramène un petit peu d'intelligence à la cuisine, les femmes. la douceur. La douceur, ja, Zärtlichkeit. Quoique. Ja? Pas toujours. Also er wird oft zu Hause geschlagen. J'ai dit que ta femme te frappe à la maison. Non. Hör mal, das riecht. Merkt ihr das durch die Kamera, wie es riecht?
Oui, ça prend du temps, il faut prendre du temps, il faut... Man voilà. muss Zeit haben, einfach Zeit haben. Das geht alles voilà. zu schnell, sagt er immer wieder. Es ist alles, sagt das eure Gäste, die sagen einfach, wo bleibt unser Hauptgang? Passiert bei uns regelmäßig schon. Die Leute haben überhaupt keine Geduld mehr. Muss immer zack, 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 sofort, sofort, sofort. Ich. Voilà. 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 So, jetzt ist ein Mirepoix, c'est la Mirepoix, Pierre. Hein? Oui, Mirepoix, Ein Mirepoix oui. reingetan. Du siehst, so doof bin ich auch nicht. Hein? J'ai dit, je suis pas aussi bête que j'en ai l'air. Hein? On se connaît depuis combien de temps, Vincent? 31 Jahren kennen wir uns. Ich kenne alle seine Frauen. Ich connais toutes les femmes. Ouais. Und ich habe immer meine Frau immer fest an der Hand gehabt. Immer. Bah oui, Weil die et beiden, die lieben sich sehr. je les aime toutes. Oui. Mais je ne suis pas M. Bocuse. Hein. Non, non, non. J'en ai qu'une. Hein. Et je l'aime. Also der hat nur eine und er liebt sie. Nicht wie Paul Bocuse, der 3 Ehe gleichzeitig führte. Wissen Sie, es gab in der Zeit, wo Pierre diese wahnsinnig gute Sachen, es gab beim Paul Bocuse seine letzte Interview, bevor er starb. Er hat gesagt, das druckt hier bitte, wenn ich tot bin. Und man hat ihn gefragt, sind Sie nicht stolz, die Köche aus Ihren Küche rausgeholt zu haben? Ja. Er hat gesagt, ja, aber jetzt wäre ich sehr, sehr glücklich, wenn die mal wieder in der Küche gehen würden, um zu gucken, was sie für eine Scheiße kochen. Voilà. Hop, ouais. Ouais. So, das Geflügelbrühe, Wildfond. Alors, la grouse, elle est bonne à cette époque de l'année. Elle est bonne fraîche. Et après, elle devient dure sur le temps. Et surtout, vous l'avez remarqué, c'est vraiment une grouse qui est fraîche. Ja, c'est also pas, Pierre meint, die beste Zeit für c'est Moorhuhn pas une ist bestiole jetzt. fatiguée, quoi. Wenn man ein Ouais. bisschen wartet, Voyez. so in 3-4 Wochen wird Vous voyez, elle est vraiment, langsam hart. vous voyez, elle est fraîche, elle est pas... Oui. Oui, Ja, voilà. ja, das Elle ist est- ein ouais. ganz frisches Huhn. Tiens, Michel, on y va. Voilà. Ah, vas-y. Hop. Ouais. Ouais. Allez, hop. Hop, voilà. Donc là, vous voyez, au fond blanc. So, das ist Scotch. Alors, c'est le whisky irlandais qui vraiment est le rapport des deux, du gibier. Et Ja, de, voilà, das hein. ist die Vous Bindung voyez, wirklich Soße c'est und, une grouse. Hein, voilà, Ja. voilà. Voilà. so, und der wird jetzt nur noch mit Fond Blanc ablöschen. Un tout petit peu de, Sollte es nicht klappen, der Fond Blanc ist von uns gemacht tout worden. petit peu de bouillon de poule. Hop, voilà. Et comme on a commencé déjà, je ne vais pas tricher, hein, on a commencé cette grouse il y a déjà quelques semaines. Donc j'ai un petit peu de jus de grouse qui est là. So, das ist Voilà, Bratsaft von Moorhuhn, den er Voilà. schon in Paris voilà, gemacht hat. voilà. Je vais mettre un tout petit peu de cassis. Ein bisschen Cassis. Voilà. Voilà. Le Cassis, Pierre, il est encore à moitié Il- entier. il- Hein. ouais, Il a- ouais. Kann man das kurz zeigen? Voilà. Pierre nennt das Cassis éclaté. Also das heißt, das ist nicht komplett gedrückt, zerdrückt, sondern man hat noch diese Textur, die man auch in der Soße Et wiederfindet. petite trouvaille pour accentuer l'amertume des petites feuilles d'artichaut Okay, séchées. getrocknete Artischockenblätter, Voilà. um die Bitterstoffe Voilà. ein bisschen zu erhöhen. L'idée, c'est un goût amer. Hein, c'est un goût d'adulte. Hein, c'est pas un goût pour les gamins. Hein, ça. Also er sagt, das ist ein Gang für Erwachsene, nicht für Kinder, weil das ist eine sehr würzige, strenge Voilà. Soße, die dazu kommt. Voilà. Voilà, donc on va baisser un petit peu, on va jouer le jeu, 30 minutes, voilà. On va boire un petit verre d'eau. Un petit verre d'eau. C'est amer, hein? Oh. Ah oui, très amer. Er arbeitet sehr viel mit diesen Bitterstoffe, süß. Honnêtement, hein? Honnêtement. Chef, honnêtement. Pas mal, non? Bon, ça va. Bon. Allez, hop, Das ist super. Wirklich. voilà. Also Bitterstoffe, süß, Textur, Temperatur, das spielt bei ihm immer eine große Rolle. Nochmal ein bisschen Kölner Mais honnêtement, Geflügelfond. je suis plus à un âge où j'ai besoin d'être rassuré.
je sais très bien quand c'est raté, et on rate des choses. Donc, j'attends jamais La phase finale. J'attends jamais que les autres me disent c'est bien. Je sais quand moi c'est bien et pas bien. Also, das ist ja eine super Aussage, weil Pierre ist zarte 10 Jahre älter als ich, das heißt, ich bin 10 Jahre jünger. Parce qu'on le sait bien, les gens ils vous disent jamais la vérité. Donc, il faut être son propre juge de ce qu'on fait. Pierre sagt einfach, er ist in einem reifen Alter, er weiß, wann es gut ist oder nicht gut ist. Er braucht ein Urteil von anderen nicht zu hören. Manchmal bei uns im Restaurant gibt es Gäste, die maulen. Dann gehe ich immer ganz vorsichtig zu Erik, unserer Küchenchef der Küche, und sage, wenn du rauskommst, sei vorsichtig. Und sagt, Erik, es ist okay, aber ich weiß, was ich getan habe und ich weiß, dass es gestimmt hat. Also es ist wichtig, dass ihr dazu steht, zu was ihr macht. Das ist die Aussage von Pierre. Non, il faut être lui. Non, mais ce qui est important aussi, on peut se rater, on peut se planter, mais pour durer, et aujourd'hui je peux le dire, puisque je fais ce métier depuis 52 ans, 3 ans bientôt, 53 ans d'ailleurs, depuis cette année, depuis le 16 août, de façon passionnée depuis 43 ans. Ce qui est très important, c'est d'être honnête avec soi-même. Alors bien sûr, on est influencé quand on est jeune et tout, mais il faut prendre son temps, parfois s'énerver, parfois avancer plus vite, mais surtout essayer d'être soi-même, et en étant soi-même, on va durer. Et on va approfondir le sillon. 53 Jahren macht er diesen Beruf und er sagt ganz ehrlich, seit 43 Jahren mit einer hohen Begeisterung. Und er gibt euch alle den Ratschlag, bleibt so wie ihr seid, zeigt eure Identität, entwickelt euren eigenen Stil und er sagt selber, er versemmelt jede Menge Rezepten, aber er steht dazu und er möchte weiterentwickeln. Und das ist wichtig, dass ihr eure eigene Identität behält und steht zu, was ihr macht. Voilà. Donc pour la couleur. So, für die Farbe, um das Ganze ein bisschen rötlicher zu bringen, tut der rote Beete drin. Et pour le goût, bien sûr. Und für den Geschmack natürlich. La betterave rouge est un produit que j'adore. Er liebt rote Beete. Et pourquoi j'adore? Ça sent la terre. Ça sent weil die gute rote Beete, also wirklich, es ist auch schwieriger geworden, es zu finden. C'est un peu le thé puer français. Also rote Beete liebt er über alles, weil es hat diesen richtigen, guten, erdigen Geschmack. Voilà. Voilà. Eine große Stärke von Pierre ist, finde ich, er ist immer wieder auf der Suche nach neues Porzellan. Das ist unfassbar. Das ist eine Inszenierung bei ihm. Das ganze Restaurant ist eine Inszenierung. Wenn er ein Gericht hat, der leicht asiatisch klingt oder sowas, dann wird hier mal chinesisches Porzellan bekommen. Es ist aber keine Effekthascherei. Das ist nur einfach die Vollendung für ihn. Er möchte das komplett machen. Mit seinem afrikanischen Oberkellner. C'est pas très pratique, hein, Michel. Tu veux que je la tienne avec quelque chose? C'est pas très pratique. Voilà. Hop. Ein Kellner, der einen Koch hilft, das kann nicht gut gehen. Ey. Ah, c'est mieux. Voilà. Hop. Voilà. Voilà, c'est mieux. Hop. Also ich würde mir wünschen, dass alle Köche, die hier kommen, wirklich sich so viel Mühe machen wie das hier. Dann würde ich euren Eintrittspreis mal, würde sich wirklich lohnen. Alors, voilà. Oder Thomas, andere Idee von mir, wir senken die Preise um 50%. Voilà. Voilà. Der ist gar nicht kaputt. Voilà. Der Mikro ist kaputt. Alors, pardon Michel, de petits peu de jus dans le chocolat, pardon. Non, laissez comme ça. On va le laisser comme ça. Ouais, c'est comme ça. Hop, voilà.
Wir haben ein Essen mit unserer ganzen Mannschaft beim Pierre gemacht, als wir unseren zweiten Stern bekommen haben. Da haben wir die komplette Mannschaft mitgenommen. Und dann dürften die immer 5 pro 5 in die Küche mitgehen, weil es sehr eng ist bei ihm. Und die Köche kamen raus und haben gesagt, das ist unfassbar. Einigen arbeiten auf so einer Ecke mit einem Schneidebrett, direkt am Pass, damit alles parat steht. Das ist alles unfassbar organisiert bei denen. Das ist wirklich sehenswert. Im Übrigen, wenn ihr mal beim Pierre essen geht, ihr könnt ruhig mal diese wunderbar aussehende schwarzen Oberkellner fragen, ob ihr mal in die Küche ganz kurz gehen könnt. Das ist überhaupt kein Problem, ihr werdet da reingehen. Es lohnt sich, das ist wirklich, da steht meistens Michel an der Pass und dann geht es richtig zur Sache. Alle Endstation ist beim Michel, er kontrolliert alles, was rausgeht, ob die Teller sauber sind, warm ist, der Garpunkt. Und Pierre spaziert in der Küche, was er spaziert, und guckt überall und hilft den Leuten beim Bratpunkt zu erwischen, bei den Soßen. Also er ist gar nicht an der Pass, er ist immer in der Küche unterwegs, wenn er in Paris ist natürlich. Und Michel steht vorne und gibt Gas. Pierre, j'ai dit que toi, tu étais souvent dans la cuisine à regarder, comme tu as expliqué ce matin, et que Michel faisait le pass. C'est lui qui reste au pass. Oui. Mais je cuisine encore beaucoup, quoi. Hein, mais, Pierre sagt, kocht noch sehr viel selber auch. Non, parce que si pour faire, par exemple, pour être capable d'arriver à se remettre dans une démonstration comme celle-ci, si on ne cuisine pas, c'est impossible. Parce que, il faut rester dans un rythme. Ja, und das ist ihm auch sehr wichtig, es zu machen. Also der kocht regelmäßig in alle seine Restaurants, wo er hingeht. Voilà, donc le jus là, bien intéressant. On va faire un petit peu réduire. Ah, Michel, on va mettre le foie gras, on va le faire réduire. Hein. Also das ist ja großartig, weil Pierre sagt zu Michel Chef und Michel sagt zum Pierre Chef. Das sind alle Chef. Oui, Chef. Wir haben ein Interview mit Pierre heute gehabt für Falstaff und dann fragte der Journalist, wie sind die Arbeitszeiten bei euch? Und Pierre sagte, die sind knackig. Wir haben 10 bis 12 Stunden in der Küche, aber dafür gibt er 8 Wochen Urlaub im Jahr und schaut, dass die Leute regelmäßig mehr als nur 2 Tage in der Woche frei bekommen. Also es ist, wie gesagt, sehr heftig, aber er schaut, dass die Leute auch mal ihre Freizeit bekommen. Das ist ihm sehr wichtig. Deswegen bleiben die Leute auch so lange bei ihm. C'est un petit peu d'eau, betterave rouge. Immer noch rote Beete mit ein bisschen Wasser, Butter. Pierre, combien de personnes travaillent à un plat comme ça avant de l'envoyer? Quand tu l'envoies, quand moi je le commande en tant que client, tu as combien de personnes qui travaillent sur ce plat? Ich frage einfach, wie viele Köche arbeiten auf so ein Gericht, wenn ich als Gast das bestelle? On n'est pas très nombreux. On est deux Personen. Oui, deux Zwei Personen arbeiten an die Vorbereitung so ein Gericht. Voilà, on est Vous êtes combien en cuisine? On est, 12 en cuisine, Oui. 5 pâtissiers. oui. Mais pas de stagiaires, on a que des... Ja, die haben nur gestandene Köche, 12 in der Küche, 5 in der Patisserie und immer 3 Spüler, die alles polieren. Unfassbar. Die Spüler, habe ich letztes Mal gesehen, bleiben bis 3 Uhr morgens teilweise. Die haben andere Schichten, andere Arbeiten. Mais oui, tout se joue là. Also das ist der Knackpunkt beim Pierre für das Jus jetzt. Ce jus, c'est la clé, c'est la colonne vertébrale du plat. Donc ce jus doit être très Das bon. ist für ihn die Verbindung zwischen alles und das muss wirklich exzellent sein. Et c'est peut-être où la cuisine française a ce truc, c'est sans doute les sauces et les jus. Voilà. C'est sans doute, et c'est ce qui est peut-être en train de disparaître un petit peu. Für Pierre ist die Schlüssel der französischen Küche die Soßen und die Jus und das ist Das ist was. Das ist, was ihm sehr, sehr zu bedenken gibt, ist einfach, das geht verloren, zunehmen. Und das ist dramatisch, meint er, dass die Leute das nicht mehr so lernen. Et il y a quelques années, j'ai voulu faire le malin. À la grande époque de Ferran Adria, qui avait tout emporté sur son passage, et que j'adore, hein, Ferran, je le connais bien depuis longtemps. Et l'invité principal était Hervétis. Et donc, il m'avait demandé de venir avec lui. Et j'avais emmené une crête de coq, à peu près 10 grammes de haddock. De crête de coq. Oui, crête de coq, voilà. Et du haddock, 10 grammes, il n'y avait rien, quoi. Et on avait tenu l'auditoire en haleine pendant presque 1 heure avec ça, en parlant du beurre noisette.
c'était pour moi un très très grand moment de solitude parce que j'ai senti que je n'étais pas dans mon élément. C'était pas mon truc, quoi. Voilà. Et c'est pour ça qu'aujourd'hui, c'est très rare que je fasse des démonstrations, mais quand j'en fais, je veux vraiment, justement, je veux pas être quelqu'un d'autre. Je vous donne ce que je suis. Es ist für ihn sehr authentisch zu sein. Der hat vor ein paar Jahren eine Demonstration mit Hervé Thies, vielleicht kennen Sie ihn auch, das ist jemand, der sehr viel entwickelt, auch für die Molekularküche. Und er war nicht in seinem Element, die haben über braune Butter gesprochen und das ist komplett daneben gegangen. Und deswegen ist es ihm wichtig, dass er so bleibt, wie er ist vor euch. Er ist heute Morgen gekommen, der war gestern unterwegs in Frankreich. Er wollte unbedingt eine Stunde schlafen heute Mittag, damit er für euch fit ist und wirklich sich so präsentiert, wie er immer ist, unverfälscht. Also mit der Küche, die er mag. Le gras qui restait. Le gras qui restait. Et puis le gras, on l'a passé? Ah si, c'est là. Hop. Voilà. Er sucht einfach den Bratsaft Voilà, normal. c'est le Also meilleur, ihr ça. merkt es wieder ein bisschen Voilà. frischen Butter. Voilà. Nochmal den Voilà. Bratsaft. Voilà. Manchmal, wenn wir bei ihm essen in Paris und wir gehen raus, wir essen da meistens Mittag, du gehst um das Hotel herum, da sitzen die Köche danach, die rauchen ihre Zigarette vor der Pause. Ich habe noch nie einen Koch gesehen, der gestresst war. Die haben immer ein Lächeln, schwatzen miteinander. Also es ist bei denen in der Küche extrem ruhig, es wird nicht sehr laut geredet. Alors on considère que tout est chaud. Hein. Ja, also er möchte, dass hier normalerweise Voilà. ist alles warm. Y a Er pas hat hier faut pas aber être en nichts. four, bon, Oui, mais et- c'est chaud. Hein, Es ist voilà. warm. Hein. On fait comme si. Et c'est calme, c'est froid. Voilà. Ouais, voilà. Alors, donc, l'échalote, le kimchi, Ein bisschen Kimchi. Merkt ihr die Ruhe von Michel? Das ist unfassbar, wirklich. Der ist bester Handwerker Frankreich. Kann nichts umhauen. alors il y a une chose aussi que j'ai, Le calme de Michel, c'est extraordinaire. que, vous voyez, que je dis aux gens, toujours servez comme ça. Là, la main est ouverte, là, la main est fermée. Donc les plats, ils doivent être Concave. comme une caresse, vous voyez. Ça, c'est important. Parce qu'on peut parfois en faire la montagne, mais c'est autre chose. Et la douceur, elle commence déjà dans l'assiette, vous voyez, on fait une vague. Ja, also deswegen ist das Geschirr für ihn sehr wichtig, ist einfach, man präsentiert etwas immer mit offener Hand und nicht umgedreht. Und für ihn sind die Teller bei ihm immer mit einer leichten Schwankung nach oben. So, Möhren, Frühlingszwiebel, Navetten, alles glasiert. Là, c'est bon, chef. Die haben 5 Jahre daran gearbeitet, dass Pierre hierher kommt. Und das war wirklich schwer. C'est bon. Entschuldigung. Ja, Tiens, Michel, on va la flamber. Vas-y. Ouais. Entschuldigung. Das ist später mal. Nicht so laut. Ja, ja. Voilà. Attends, on va d'abord dresser les légumes, Michel. Les légumes d'abord. Ok, voilà. Alors, getrennt werden die Pilze eingerichtet, mit Mirabelle beigemischt. Ja. La Mirabelle apporte au plat. ben le côté, la douceur, parce que c'est très amer. Also hein. die Mirabelle bringt einfach mal ein Voilà, bisschen, voilà. wie er das Tirol. übersetzt, Zärtlichkeit in das ganze Gericht, weil die Soße hat Bitterstoffe, das Huhn hat auch Bitterstoffe, Un petit peu de pamplemousse confit, rote Beeten. avec de la betterave rouge. Qu'est-ce que tu as avec là? Pamplemousse confit. Konfierte rosa Grapefruit mit den roten Beeten. Dann wieder ein bisschen Säure, Bitterstoffe.
Also rosa Grapefruit konfiert, rote Beete, Pfifferlinge mit Mirabelle. Voilà. Da kommt dieser Kohl Kale. Er hat sehr viel Ähnlichkeit mit unserem Grünkohl. Alors, une chose importante aussi, parfois les cuisiniers l'oublient, c'est le. Vous voyez, lorsqu'on mange, il faut penser aussi au manger. Il faut aussi penser. On n'a pas des bouches énormes, donc il faut trouver toujours la bonne taille Ja, aussi. also Et ça, je l'ai beaucoup appris de la cuisine chinoise, ça. was er sehr viel von der chinesischen Küche gelernt hat, ist einfach mundgerecht zu schneiden. Viele machen entweder zu klein oder zu groß. Und er achtet sehr drauf. Voilà. Also diese Art von Kohl auf diese Mirabelle und Pfifferlinge. Enlevez peut-être le. Ouais, et enlevez la peau. Voilà. Ça, ce sont des feuilles d'ortie séchées. Getrocknete Artischockenblättern gehen dann zu Mirabelle und rote Beete. So, ihr könnt verstehen, wenn du die Karte liest, du verstehst gar nichts. Aber wenn du es siehst und bekommst und probiert, das ist natürlich eine andere Nummer. Voilà, donc vous voyez, elle est bien Rosa. rosée. Ja, On va la goûter. Et on la salit un peu, Michel. Hein. Elle est très peu salée. Hein. sehr, très- sehr, très sehr peu salée. wenig salzen. Voilà. Der Saft. Alors je m'excuse, je suis un vieux cuisinier, je travaille avec les doigts, moi. Ja, J'ai der honte. entschuldigt sich, das ist ein alter Koch, der arbeitet mit den Fingern. Ja. Ja, macht der Frauenarzt auch. So, und die sogenannten Aiguillettes von Moorhuhn mit Jus direkt. Es wird nichts am Tisch eingeschenkt. Voilà. Et Restliche Jus, noch mit ein bisschen Scotch oben drüber. c'est bon, Michel. Voilà. Hop, et un tout petit peu de chocolat. Ah, das ist die geschmolzene Schokolade von der Schokoladenkloche. Die hat er normal erwärmt, mit ein bisschen Whisky abgeschmeckt. Und das tut er über diese getrocknete, Désolé, bittere... désolé, monsieur Frédéric Beau, il y a très très peu de chocolat dans la recette. Hein. Ja. Wir haben unter uns einen wunderbaren Patissier, Frédéric Beau von Voilà. Valrhona. Und er entschuldigt sich gerade bei ihm. Zu wenig Schokolade. Voilà, donc il reste une grouze, bon, on va en faire une autre. Voilà, vous voyez, voilà. On va Wie en noch faire- was jetzt? Also jetzt bereitet er eine zweite Variante. Ja. Da muss er ein bisschen Geduld haben. Ne? Voilà. Die sind fertig. Pierre, on peut les faire goûter? Je ferai une autre assiette. Voilà. Non, mais est-ce que je peux les faire goûter? Ah oui, oui, bien sûr, oui, oui, oui. Fotografieren und Bien probieren sûr. lassen. Voilà, hop. Herr Dollars, es ist besser als bei Mama, oder? C'est bon, une assiette, c'est bon, Michel, une assiette, c'est bon. Hop, voilà.
Alors la deuxième version, Pierre, c'est Voilà. quoi? C'est le chou. Ben, avec les légumes qui, voilà, on va Also refaire mit une den autre, restlichen une autre- Gemüse. Hop, voilà. Et là, au lieu de... On va le faire à l'envers. Donc, un tout petit peu de gibier. Et ça, c'est encore la voilà, suprême. la grosse toujours. Ja, das Der Simon Rest- Moorhuhn, Supreme, Voilà, das le gleiche reste, on hier sert normal. pas, Mit, voilà. C'est le jus chocolat ou le jus normal? C'est jus normal. Also Voilà. immer noch mit diesem Wildjus. Voilà. Alors, désolé. Jetzt kommen die Steinpilze. C'est quoi? On avance. Je sais pas en Allemagne, mais alors en France, les champignons sont pas beaux. Hein. Non, Pas très beaux. Hein. nee. C'est allemand, pardon. Non, c'est polonais. Ils sont pas très beaux. Hein. C'est encore pire. Voilà. Ja. Hein. Ja. Es gibt weder in Frankreich noch in Deutschland noch in Polen schöne Steinpilze, sagt er, es ist eine Katastrophe. So, und dann tut er mal ein ganz dünn geschnittene rohe Steinpilze oben drüber. Et c'est vrai que lorsque je cuisine comme ça, je me rends compte que je suis amoureux des produits, hein, comme on peut aimer un chien hein, ou un animal. Hein. Pour moi, c'est un être vivant. Hein. Et je suis pas un spirituel scientiste, mais Er le ist produit il vit, il est Er vivant. ist sehr, sehr verliebt in den Produkten. Non, c'est bon, Michel, ça va. Ça va. C'est bon, voilà. C'est bon? It's okay. Zweite Variante. Voilà. Voilà, un tout petit peu de So, das bekommt man auch in zwei Service bei ihm. fenouil sauvage. Voilà. Ein bisschen wilde Fenchelsamen. Oui. Fenugrec. C'est ça, Pierre? Pardon? Fenugrec? Fenugrec, oui. Fenugrec. Sagt man das auch so auf Deutsch, Herr Dollar? Alors. Fenugrec? Ja. C'est bon, Michel? Voilà. Hop, hop, ça. C'est très bon ça. Tu as mis du jus dedans aussi, non? Er hat ein bisschen Wildjus in der Schokolade reingetan, das schmeckt wirklich super. Das nimmt die ganze Süße weg. Improvisiert er das gerade? Ja, ja, der Dollase meint, wenn ich keinen Punkt dazu haben will, muss ich sofort sagen, was er sagt. Er improvisiert seine Rezepten immer wieder. Es ist nichts vorgeschrieben, es ist einfach mit den Produkten, die da stehen. Artischockenblätter wieder. Brennnessel, Entschuldigung, Brennnesselblättern. Artischocken waren vorher. Rote Beete. Navetten. Yes. Voilà, c'est bon. Fertig. Et alors, ce qu'on fait, ce petit chocolat qui reste, on le met dans des petits sachets et les clients, parce qu'on fait un canard comme ça, un gros canard. Et alors les gens rapportent à la maison un petit peu de chocolat fumé. Also wenn das Gericht fertig ist, dann Et c'est un petit goût fumé, vous voyez. tun die diese Schokolade Voilà. zerwürfelt in eine kleine Tasche und das Voilà. bekommt jeder Gast, der das bestellt Voilà. hat, mit nach Hause. Voilà. Das ist dieser geräucherte Geschmack. Et ça, avec une goutte de Schnaps, c'est terrible. Also das mit ein bisschen Schnaps, aber die deutschen Köche trinken nicht. Voilà, merci. So, den Herr Dollars hat ein paar Fragen an Pierre Gagnère, die werde ich dann übersetzen. Wenn Sie auch hinterher Fragen haben, bitte sagen Sie Bescheid, das ist im Preis drin. Sie übersetzen das. Es gibt einen Film in der Serie L'Invention de la Cuisine in Frankreich, wo er sich filmen lässt und Sie sehen beim Improvisieren in dem Film, der verkauft worden ist, wie Pierre Gagnère in Schwierigkeiten gerät, wie er auch partiell scheitert, wie er seine Leute fragt und wie er das dann überwindet und zu einer genialen Komposition kommt. Ist das sein Prinzip? Oui. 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 Oui.
Oui. Führt, Non, parce que comme tenu, on fait très peu d'essais. Et comme Die machen sehr, sehr wenig Versuche in der Küche. Die sprechen sehr viel miteinander. Das heißt, er kommt mit Ideen und die werden dann praktisch von Michel und von den anderen Küchenchefs verwirklicht. Und da kommen wir an eine ganz interessante moderne Stelle. Laufen wir darauf hinaus, dass es in Zukunft auch einmal Restaurants gibt, wo ein Küchenchef steht und improvisiert und niemand weiß vorher, was da rauskommt und die Leute wissen nicht, was sie bekommen und es kommt ganz darauf an, ob diese improvisatorische Leistung an dem einen Tag, an dem einen Abend vollbracht wird. Est-ce que tu penses que c'est possible d'avoir un avenir pour des restaurants comme ça où le cuisinier devrait chaque jour improviser un menu, des plats pour ses clients sans que le client ne sache ce qui va lui arriver, sans que le cuisinier le matin même sache ce qu'il va faire le soir? il y en a. Es gibt es schon, Herr Ja, Dollar. Er meint, es gibt solche Restaurants gibt es. Il y a- Ja gut, das ist eine Variation des Chefstables. Non, il y en a. Oui. Il y en a. Oui, il y en a, c'est possible. Hein. Je pense que c'est possible, mais il ne faut pas être riche. Man darf nicht schummeln. Il faut être très très fin. Ja. C'est-à-dire que je sens bien que ce qui a aussi fait ma force, c'est la difficulté que j'ai eue financièrement à monter mon affaire. Et ça, c'est un sacré moteur quand on... Man muss natürlich auch mal die Geschichte von Pierre Gagnère kann man nicht trennen von seiner Insolvenz, den er in Saint-Étienne gemacht hat. Und das hat ihm unglaublich gestärkt vom Charakter her. Und er weiß selber, er darf nicht mehr scheitern. Er hat seine Schulden zurückbezahlt, aber er hat diesen Druck immer noch. Einmal gescheitert, das will er nie wieder. Er sagt, das ist ein Elendgefühl, den man kaum wirklich beschreiben kann. Und das ist seine Stärke, meint er. Was reflektiert dann die Küche in dem Moment? Man kann ja gute Laune haben, man kann schlechte Laune haben. Die Produkte können einem schon mal einen Streich spielen. Was reflektiert die Küche? Sind es Emotionen des Momentes? Sind es Grundstimmungen, die eine Küche hat? Il voudrait savoir si l'émotion, la forme du jour, le moment, le produit fait la qualité d'un plat. C'est-à-dire que si tu viens un matin pas en forme, fatigué, avec des soucis, est-ce que ça peut jouer un rôle sur la façon dont vous cuisinez? Oui et non, parce que... Ça ne doit pas. Ça ne doit pas, oui. Es darf nicht sein. Also ist hier ein Wort von Pierre. Es darf nicht Non, sein. évidemment, on a plus de mal, quoi. C'est plus compliqué. Es ist härter, es ist Mais on doit komplizierter. assurer, quoi. Mais comme nous tous, comme tous ces gens qui sont là, hein, So wie ihr alle. il faut assurer, quoi. Die Mischung aus Struktur und Emotion. Die Mischung ist oui, c'est un mélange de structure et d'émotion. Oui, ah oui, ce n'est que ça. C'est... il faut quelque part avoir... Mais pas de façon pour prendre le pouvoir. Il faut avoir envie d'en découdre, quoi. Dire, on va sortir quelque chose, quoi. Man muss wirklich das ist kein Druck, sondern es geht ihm auch nicht um Erfolg, der Erste sein, der Beste sein. Er möchte einfach mal immer wieder damit beschäftigt sein. Et c'est là que des gens comme Michel sont importants parce qu'il est plus réservé, plus calme, plus réfléchi. Donc, au début, la seule fois on s'est engueulé vraiment, c'est qu'il n'arrêtait pas au début de ma carrière. Au début, il disait, mais on ne prend pas, chef, on ne prend pas. Puis un jour, je lui ai dit, écoutez, Michel, si vous ne pouvez pas, écoutez, on se sépare, quoi. Also er erzählt natürlich von den Startmomenten zwischen Michel und Pierre vor 37 Jahren, wo Michel ihm gesagt hat, das sind irrsinnige Ideen, was da entwickelt werden. Das schaffen wir nicht. Und dann, das war der knappe einzige Moment, wo die gedacht haben, da müssen wir uns trennen. C'est le seul moment où on aurait pu se séparer. Ja. Et Michel a réfléchi. Je ne sais pas ce qui s'est passé dans sa tête, je ne veux pas le savoir. Lui non plus ne le sait plus. Il a dit on continue. Et depuis, après, donc c'est vieux ça. C'était en 86. Also man kann schon Angst bekommen von seinen Ideen, das ist richtig, aber die sind schon sehr, sehr, sehr On va essayer, genial. on va y arriver. Ja, und er hat immer gesagt, wir schaffen das. Der meilleur ouvrier de France ist die Struktur und das Ja. ist die Emotion. Richtig, genau, ça c'est la structure et toi t'es l'émotion. Oui. Ja, Ouais, ouais. ich habe immer gesagt, es gibt zwei Sorten Ehe. Es Das gibt ist die wahr. emotionale Ehe, die professionnelle, und es gibt die Liebe-Ehe. Also j'ai dit, il y a deux sortes de couples. Il y a le couple émotionnel, travail, et le couple avec l'amour, avec ta femme. Et l'enjeu, et tout l'enjeu, c'est pas. Donc, Kant était allemand, Kant. Kant, le philosophe. Oui. Donc, je peux le citer. J'ai pas lu Kant, hein, attention. Hein. Oui. Mais Kant a dit le génie, c'est de durer. Ja. Il paraît, hein, il a dit ça. Genial zu sein ist ausdauern.
Voilà, donc durée, durée, durée. Das ist Voilà. wichtig. Voilà. Meine Damen und Herren, ich glaube, ein perfekter Abschluss von Pierre Garnier. Wir danken ganz herzlich, dass er sich aufgemacht hat nach Düsseldorf und uns das einmal gezeigt hat und, glaube ich, einen äußerst impressionanten Vortrag war. Ich habe ja was probiert. Das Mohun schmeckt ganz erstaunlich mild, dezent, aber mit breiter Würze. Die Soße ist es, die einen enormen Teppich ausbreitet, in der sich das alles entfalten kann. Die Schokolade ist sehr tricky und die anderen Sachen auch. Meine Damen und Herren, Pierre Garnier. Merci. Merci. Also wir haben für Pierre als Andenken Pierre, il y a Chefsache, un noch petit unser- cadeau avec l'emblème Merci. et la date cette année. Ce sont des Merci. cadeaux qui sont faits par Porsche. D'accord. Ja. Voilà. Merci. Un pour toi Merci. et il y en a sûrement un Dankeschön. pour Michel aussi. Et alors, je voudrais aussi remercier parce que c'est très bien organisé. Also Pierre möchte unbedingt die Chefsachenorganisatoren, besonders Thomas, danken, weil er ist von der Organisation absolut begeistert. Bei mir hat er sich noch nicht bedankt, aber es wird Merci bestimmt beaucoup. kommen. Merci infiniment.